Also irgendwie weiß ich nicht, wo wir da anscheinend hin, gell? Kruzifix, machen wir Kruzifix. Ich weiß nicht. Machen wir How-To. Ich weiß nicht. Herzlich willkommen zu Birgers Kochstudio. Heute bratzelt bei uns was ganz Besonderes. Veggie-Schnitzel. Bevor wir anfangen, ziehen wir uns erst einmal einen Kartoffelsack an, damit das hippie Gesamtbild passt. Unser Schnitzel bratzelt man natürlich nicht in der von chinesischen kleinen Kinderhänden geschmiedeten Gusseisenpfanne. Wo bitte kann man da hin? Und deswegen reißt man unser mindestens 14 Mal recycelte, eine aus biologisch zertifiziertem Anbau stammende, laktosefreie Seiten aus der Zeitung raus. Hey, schau hin, Bayern, das musst du. Ach, dieser abwechslungsreiche Sport. Damit wir unsere auserlesenen Zutaten jetzt auch irgendwo einwerfen können, folgen wir uns freilich erst einmal ein Schifferl aus der Zeitung. Hashtag Origami-Endboss. In unser Schnitzelschifferl hauen wir ein Stück Baguette ein. Als nächstes brauchen wir natürlich köstlichen Farbstoff. Und freilich Muskatnuss. Ganz wichtig ist, dass wir unser Schifferl-Gaudi jetzt in einem Wandel platzieren. Und ja, das muss pink sein. Weil es ja allseits bekannt ist, dass das wilde Veggie-Schnitzel am Baum umwächst, selbstverständlich gehört der Gussen. Keine frisst man den Scheißdreck natürlich auch nicht. Und darum schreien wir so lange an, bis was ist. Und weil die sandige Kackschnitzel keine Sau nicht frisst, rufst beim Schnackselwirt da und bestellst der gefälligste Scheitschnitzel. Frag nicht so dumm, was kann ich dafür, wenn der Schnackselwirt sein geschissenes Wirtshaus in Timbuktu hat? Ja, habe ich die Ehre. Übrigens, der Birger, du, ich hätte gern ein gescheites Schnitzel. Nein, mit Tannenzapfen, natürlich mit Pommes. Viertelstunde? Passt. Komm mir vorbei, alles klar. Hashtag Sternekoch, Bitch! Haha! Der abgefuckte Hoder. In unser Schnitzel... Sag mal ganz schnell hintereinander Schnitzelschiffer, Leute. In unser Schnitzel...